York City, Manhattan Island. 25 square miles of crowds, concrete, crime so cold they'd wither the soul and freeze the blood. Nachdem wir im ersten Teil von True Crime L.A. sicherer gemacht haben, geht's jetzt im Big Apple rund. Als Sohn des New Yorker Unterweltkönigs schickt ihr euch an, in die Fußstapfen des Vaters zu treten und seine Geschäfte zu übernehmen. Dummerweise wird der Alte eingeknastet und ihr kommt in die Obhut des Polizisten Terry Higgins. Wie nicht anders zu erwarten, werdet ihr geläutert, schwört eure Vergangenheit ab und werdet selbst Polizist. Als ihr es auf der Karriereleiter bis zum Detective gebracht habt, kommt euer Ziehvater unter mysteriösen Umständen ums Leben. Das könnt ihr natürlich nicht auf euch sitzen lassen. Markus sinnt auf Rache und will nun Terrys Mörder stellen. Um den Mördern auf die Spur zu kommen, müsst ihr verschiedene Missionen erfüllen. Informanten ausquetschen, zwielichtige Drogenbosse jagen und euch sogar mit den Anführern der fünf großen Gangstersyndikate anlegen. Die Story wird dabei in schicker Ingame-Grafik weitergesponnen. Natürlich könnt ihr die riesige Stadt nicht nur zu Fuß durchstreifen, sondern auch mit diversen Autos und Motorrädern. Sogar mit der U-Bahn könnt ihr euch schnell und bequem in andere Stadtviertel transportieren lassen. Hier verfolgen wir gerade einen Informanten, den wir mit Waffengewalt zum Anhalten bewegen wollen. Optisch hat sich New York rausgeputzt. Originalgetreue Schauplätze, stetiger Verkehr und umherlaufende Passanten lassen den Big Apple sehr lebendig wirken. Actionfans sollten sich True Crime New York City unbedingt vormerken. Ich hatte sehr viel Spaß in der Großstadt.